السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. कल यानी गुज़श्ता कल 20 फरवरी का दिन गुजरा है. ये दिन Gestern war der 20. Februar. Dieser Tag ist in der Jamaat bekannt und berühmt aufgrund der Prophezeiung über Muslim Maud, in welcher der verheißene Messias wassalam, die frohe Kunde über die Geburt eines Sohnes gab, der rechtschaffen sein sollte und viele Eigenschaften und schöne Attribute haben sollte. Ich habe am letzten Freitag einige Zeichen des verheißenen Messias wassalam, erwähnt und werde auch heute ich habe es auch heute als wichtig erachtet, am Freitag nach dem 20. Februar über diese Prophezeiung zu sprechen, die der verheißene Messias wassalam, als ein großartiges Zeichen bezeichnet hat. Die Menschen, die verschiedene Einwände hervorbringen, gegen diese sagte der verheißene Messias wassalam, ihr seid zwar Leute, die verschiedene Einwände hervorbringt, aber diese Prophezeiung steht über menschliches Vermögen. Kein Mensch vermag es, eine Prophezeiung zu machen, dass es nicht nur einen Sohn geben wird, sondern dass dieser Sohn folgende Eigenschaften haben wird, dass er ein langes Leben haben wird, dass er diese Taten vollbringen wird. Der verheißene Messias sagte, wenn ihr diese Kunde mit tiefem Blick und mit gerechtem Blick betrachtet, dann besteht kein Zweifel darin, dass das ein Zeichen Allahs ist. Der verheißene Messias wandte sich an die Gegner und sagte, wenn ihr Zweifel habt, dann habt ihr die Freiheit, auch eine solche Prophezeiung zu machen mit ähnlichen Zeichen, wie ich sie gemacht habe. Der verheißene Messias sagte, hier sollte man mit offenen Augen schauen, dass das nicht nur eine Prophezeiung ist, sondern ein großartiges himmlisches Zeichen und der Sinn seiner Ankunft war, die Wahrheit des Islam und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu zeigen. Auch hier
hat der verheißene Messias al-Islam dieses Zeichen genannt und gesagt, dass nicht seine Wahrhaftigkeit dadurch bewiesen wird oder nicht nur seine Wahrhaftigkeit bewiesen wird, sondern der verheißene Messias sagt, dass das ein Zeichen ist, welches Allah niedergesandt hat für die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, um seine Wahrhaftigkeit und seine Herrlichkeit und seine Majestät der Welt zu offenbaren. Der verheißene Messias sagte, in der Tat ist dieses Zeichen ein Zeichen, welches viel größer ist als das Zeichen der Lebendigmachung eines toten Menschen. Einen toten Menschen lebendig zu machen, ist von geringerer Bedeutung als dieses Zeichen, denn die Bibel schreibt Jesus a.s. und anderen Propheten zu, dass sie diese Fähigkeit besaßen, obwohl es viele Zeichen gibt, die dagegen sprechen. Und der verheißene Messias sagt, auch wenn man glaubt, dass ein toter Mensch wieder aufersteht oder wieder lebendig wird, dann hat es keinen Nutzen für die Welt. Aber hier hat durch die Segnung von Allah und durch seine Gnade und durch sein Licht hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Allah des heiligen Propheten, hat mein Gebet erhört und eine Seele und versprochen, eine Seele auf der Welt zu schicken, durch die deren offenkundige und verborgene Fähigkeiten, die Segnungen Allahs in der Welt verbreitet werden würden. Der verheißene Messias al-Islam sagt weiter, o ihr Menschen, wer bin ich denn? Und was ist meine Wahrheit? Wer gegen mich etwas vornimmt, der greift in der Tat meinen Meister, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an. Aber dieser Mensch sollte wissen, dass er nicht auf die Sonne mit Sand werfen kann, sondern dieses Sand wird zurückgeworfen auf sein Haupt und seine Augen und wird ihn vernichten und wird ihn demütigen. Und unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seine Herrlichkeit, seine Majestät wird wachsen und wird nicht durch seine Feindschaft kleiner werden, sondern Allah wird diese offenbaren und wieder offenbaren. Könnt ihr denn die Sonne daran hindern, dass sie nach Fajr aufgeht? Genauso wenig könnt ihr die Sonne des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam könnt ihr nichts antun. Und Allah wird euer Inneres und eure inneren inneren Argwohn wird er beseitigen. Es gab auch einige Muslime, die gegen dieses Zeichen und die gegen ihn waren, gegen den verheißenen Messias sagten, und der verheißene Messias al-Islam wandte sich auch an sie. Gemäß dieser Prophezeiung, wie wir alle wissen, wurde im Jahre 1889 im März der verheißene Sohn geboren, welcher für die Herrlichkeit und Verbreitung des Islam und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam solche Taten an den Tag brachte, wie sie bis zur Ewigkeit und bis zum Ende werden sie als Zeichen genannt werden. Bevor ich solche Taten von der Muslim als Beispiel anbringe, werde ich die Worte der Prophezeiung des Muslim vortragen, damit wir immer wieder wissen, was die Majestät und die Herrlichkeit dieser Worte ist. Der verheißene Messias a.s. schrieb am 20. Februar 1886 eine Prophezeiung und ein Flugblatt, welches im Riaz-e-Hind veröffentlicht wurde, und der verheißene Messias a.s. sagte, aus diesen Prophezeiungen, die ich in der Zeitschrift niederschreiben werde, ist die erste Prophezeiung wurde heute im Jahre 1886 mir gegeben, und ich werde die Worte Gottes euch vortragen.
Die erste Prophezeiung बेइल्हाम अल्लाह ताला व आलामिही अज़्ज़ा व जल खुदाए रहीम व बुजुर्ग व बरतर ने जो हर एक चीज़ पर कादिर है जल्ला शानुहु betrifft, hat Allah mir, der allmächtige Gott, hat mir gegeben, dessen Name gesegnet ist, und er hat mir durch seine Offenbarung gesagt, ने मुझसे मांगा ich werde dir ein Zeichen der Gnade geben, तजर्रुआत को gemäß dem, was du von mir erwartetest. Deswegen habe ich deine Gebete erhört तेरे सफर und deine Gebete durch meine Gnade zur Erfüllung gebracht und deine Reise, welche nach Hoshiarpur und Ludhiana ging, für dich gesegnet. Dir wird ein Zeichen der Gnade und der Nähe Gottes gegeben. और सफर की कलीद तुझे मिलती है Dir wird ein Zeichen der Segnung und der Güte gegeben und dir wird der Schlüssel zum Sieg gegeben. O Muzaffar, Friede sei auf dich. Gott sagte dies, damit jene, die Leben wünschen, von den Klauen des Todes befreit werden und solche, die in den Gräbern versunken sind, aus diesen hervorgehen und damit die Herrlichkeit des Islam und der Worte Gottes auf die Menschen offenbart werden würde und damit die Wahrheit mit all ihren Segnungen komme und die Lüge mit all ihren verfluchten Eigenschaften verschwinde und damit die Leute wissen, dass er Gott ist, dass ich Gott bin und tue, was ich will und damit sie wissen, dass ich mit dir bin und damit sie der Überzeugung sind, dass ich mit dir bin und damit diese, die an Gott nicht glauben und an die Religion Gottes und an die Worte Gottes und an das Buch Gottes und seinen Propheten Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nicht glauben und Gegner dieser sind, damit sie ein Zeichen bekommen, ein offenkundiges Zeichen bekommen und damit der Weg der Ungerechten sichtbar werden würde. Dir sei frohe Kunde gegeben, dass du einen Sohn bekommen wirst, einen Sohn, der rein sein wird. Er wird aus deinem Samen sein und er wird deine Nachfolgerschaft sein. बल्कि Allah hat hier also ganz klar und deutlich gesagt, dass er der Sohn des Weißen Messias sein würde und nicht irgendwann später geboren werden würde. मेहमान आता है उसका Allah sagt, dir wird ein schöner Knabe, ein reiner Knabe gegeben, welcher dein Gast sein wird. पूरी पेशगोई है Er wird Emmanuel sein. वहाँ अमानुएल लिखा गया है In Anjamiatam ist diese Prophezeiung auch als Emmanuel wurde er bezeichnet. बशीर भी Emmanuel ist das richtige Wort, Amwail wird er auch genannt. या अमानुएल Er wird auch Bashir heißen. Er wird den Namen Emmanuel und Bashir haben. वो रिज से पाक है वो नूरुल्लाह है मुबारक Er wird mit dem Heiligen Geist ausgestattet sein und er wird frei und rein sein von Sünden. Er ist das Licht Gottes. Gesegnet ist der vom Himmel herabkommt. Mit ihm wird ein Segen kommen. Er wird voller Herrlichkeit und Schätze sein. Er wird in die Welt kommen und durch seinen messianischen Geist und durch sein Licht wird er Kranke von ihren Krankheiten befreien. Er ist das Wort Gottes und die Herrlichkeit und Gnade Gottes hat er wurde mit dieser ausgestattet. Er wird sehr scharfsinnig sein und wird rein und warmherzig sein und er wird voller öffentlicher, offener und versteckter Gnaden und Wissen sein. Gesegneter Montag. Er wird die Manifestation des Ersten und des Letzten sein, als ob Gott vom Himmel herabgekommen wäre. Sein Erscheinen wird wie Gottes Erscheinen sein. Licht kommt Licht, welches Allah mit dem Duft seiner Herrlichkeit ausgestattet hat. Wir werden ihn mit unserem Licht ausstatten und der Schatten Gottes wird über ihn walten. Er wird wachsen, er wird schnell wachsen und er wird Gefangene befreien und sein Name wird in der ganzen Welt verbreitet werden und die Völker werden von seiner Segnung profitieren. Dann wird er zu seinem Himmel emporsteigen. Das werden also die Fähigkeiten und die Eigenschaften dieses Sohnes sein und die ganze Welt sah, wie dieser Sohn geboren wurde und 52 Jahre lang das Khilafat innehatte und seine Taten vollbrachte und aus dieser Welt schied. इन खसूसियात की गहराई में जाकर देखें और हज़रत खलीफत मुहम्मद सानी Wenn man sich diese Fähigkeiten im Detail betrachtet का जायजा लिया जाए und die Taten und Eigenschaften von Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Razi Allah Ta'ala anhu,
dem Khalifatul Masih II. Betrachtet, dann kann man viele Bücher darüber schreiben, in einer Khutbah oder in einer Rede diese zu erwähnen, die das Leben von Hazrat Muslim und seine Werke und seine Taten kann man nicht in einer Rede erwähnen. In der Jamaat gibt es jedes Jahr am 20. Februar werden Jalsas und Versammlungen veranstaltet, wo Gelehrte ihre Reden und durch ihr Wissen die Reden zu dieser Person und zu dieser Prophezeiung erwähnen. Und auch ich habe mehrmals schon dies getan. Und der Hazrat Musih Salis und Hazrat Musih Rabi haben dies ebenfalls getan. Aber wir können nicht sagen, dass wir es geschafft haben, das Leben von Hazrat Muslim vollständig dargebracht zu haben oder dass jeder dies verstanden hat. Wie dem auch sei, auch heute werde ich einige Aspekte, die diese Prophezeiung betreffen, über das Leben von Hazrat Muslim berichten. Das werden nur ein paar Dinge sein. Ich werde nur 1 bis 2 Aspekte der Prophezeiung näher beleuchten, damit unsere eigenen Leute und die Gegner und wissen, wie sein Wissen und seine Weisheit die Welt veränderte. Ich werde eine Übersicht über die Reden und Bücher von Hazrat Muslim geben. Damals gab es nicht die Möglichkeit, Dinge aufzunehmen, aber einige Reden sind gesichert worden, andere nicht. Einige Leute schrieben diese mit und man konnte auch nicht alles mitschreiben, aber Hazrat Muslim hat verschiedene Reden und verschiedene Bücher geschrieben und mit dem Namen Anwarul Ulum hat die Fazl Umar Foundation diese Reden und diese Aufsätze und diese Bücher veröffentlicht und 24 Bände sind schon veröffentlicht worden und in diesen 24 Bänden sind 633 Aufsätze und Reden und Bücher veröffentlicht worden. Und die Fazl Umar Foundation hat den Plan, 32 Bände zu veröffentlichen und so wird die Anzahl der Aufsätze und der Reden und Bücher wird ungefähr 850 betragen. Ungefähr 850 werden dies sein. 24 Bände sind schon veröffentlicht und Band 25 bis 29 sind schon vorbereitet. Diese werden in Kürze erscheinen und dort sind auch über 100 Reden und Schriften veröffentlicht worden. Das sind also ungefähr mehr als 800 Reden, Bücher und Aufsätze, die Muslim geschrieben hat. Genauso, außer diesen Dingen gibt es die Khutbate Jummah und die Khutbate Idain und Nikah. Und diese betragen gemäß der Liste, die ich bekommen habe, 2076. Und es gibt 28 Bände von Khutbate Mahmud, von den Freitagsansprachen von Hazrat Muslim in welchen über 1600 Freitagsansprachen gesichert wurden. Und Band 39 bis 49 werden hinzukommen, in welchen noch weitere 500 Khutbat und Ansprachen hinzukommen werden. Das ist ein kleiner Überblick über das Werk von Hazrat Muslim über das Wissenswerk. Und wenn Sie die Reden und die Aufsätze hören und lesen, dann werden Sie in ein Meer von Weisheit eintauchen und werden Perlen finden und Sie werden Ströme von Weisheit finden und der Mensch ist ganz verwundert über diese Weisheit und dieses Wissen. Hazrat Khalifatul Masih Salis hat einmal auch diese Übersicht gezeigt und gesagt, dass man über einen Aspekt, diesen Aspekt, dass er mit dem inneren und äußeren Wissen ausgestattet sein würde, das ist ein so tiefes Thema, dieser eine Aspekt, dass man darüber reden kann und man kann nicht fertig werden. Hazrat Khalifatul Masih Salis hatte damals gesagt, dass zum einen das Buch Tafsir Kabir kann da genannt werden. Das ist die Koranexegese und jeder, der auch nur einen Teil davon gelesen hat, muss zugeben, dass auf der ganzen Welt, wenn jemand geboren werden würde, der nur diesen Teil des Heiligen Koran veröffentlicht würde, dann würde die Welt ihn zu dem erhabensten Menschen machen. Und nicht nur das,
sondern er hat auch viele andere Bücher über den Heiligen Koran geschrieben. Und der dritte Kalif sagte, ich glaube, Hazur hat nicht nur, er hat ungefähr 8.000 bis 10.000 Seiten an Koranexegese geschrieben. Die 10 Bände, die als Tafsir Kabir veröffentlicht worden sind, betragen ungefähr 6.000 Seiten. Und darüber hinaus gibt es verschiedene andere Kommentare und Schriften an anderen Orten, die der zweite Kalif, also Muslim auch in verschiedenen Reden erwähnt hat und über sie gesprochen hat. Dann hat der zweite Kalif, also Muslim 10 Bücher über die Theologie geschrieben, und das ist eine Übersicht von dem dritten Kalifen, die er präsentiert hat. In den 10 Bänden von Tafsir Kabir hat also Muslim auch über Surah Fatiha, Surah Baqarah, Surah Yunus bis Surah Al-Ankabut, das sind weitere 10 Suren. Dann gibt es eine Lücke, die nicht abgedeckt ist, und dann wieder von Surah Naba bis Surah An-Nas. Das sind ungefähr 59 Suren, deren Koranexegese ausführlich geschrieben wurde und welche auf 6.000 Seiten niedergeschrieben ist. Und das sind sehr kleine Schriften. Wenn man die heute schreiben würde, dann wären das über 10.000, 12.000 Seiten. Und wir werden diese auch digitalisieren. Inshallah wird dies auch dann veröffentlicht werden. Es gibt 114 Suren des Heiligen Koran und die 55 Suren sind noch nicht veröffentlicht worden. Dann hat er 10 Bücher über Theologie geschrieben. Er hat Bücher über die islamischen, 31 Bücher über islamische moralische Dinge, dann einige Bücher über Tafsir, über Fiqh, 3 Bücher über Fiqh, über Politik. Vor der Teilung Indiens hat er 25 Bücher und Broschüren veröffentlicht und nach der Gründung von Pakistan 9 Bücher und Zeitschriften, über Kaschmir 15 Bücher und Broschüren, über die Probleme der Jamaat Ahmadiyya und der Tahrik Ahmadiyya hat er über 100 Bücher geschrieben. Es gibt unzählige weitere Themen, die Hazur abgedeckt hat. Und das sind hunderte Bücher und Schriften, über 800. Hazrat Khalifatul Masih Salih sagt, wie prophezeit, es wurde prophezeit, dass er mit offenkundigem und verstecktem Wissen ausgestattet werden würde. Und Sie finden in diesen Büchern sowohl äußere wie auch inneres Wissen. Und immer wenn der zweite Kalif ein Buch schrieb, haben die Menschen gesagt, dass es keinen Menschen gibt, der ein besseres Buch geschrieben hat. Genauso seine Botschaften und seine Empfehlungen über die Politik sind von solcher Großartigkeit, dass auch selbst Feinde dies zugegeben haben. Und keiner ist diesem nahe gekommen. Also Khalifatul Masih Salih hatte gesagt, dass Muslim selbst sein Tafsir reicht sogar aus, um den Rang von Hazrat Muslim zu verstehen, seine Koranexegese. In diesem Tafsir wurde eine neue Denkweise über das Verständnis des Heiligen Koran präsentiert und neue Geheimnisse wurden gelüftet, und diese werden immer ein Vorzug von Hazrat Muslim sein. Ich werde nun einige Kommentare von fremden Menschen über dieses Tafsir nennen. Allama Niazpuri Sahib schreibt in einem Brief an Hazrat Muslim das Tafsir Kabir Band 3 habe ich heute gelesen. Er war kein Ahmadi und sagte, ich habe dieses Tafsir gelesen mit tiefem Blick und ich sehe, dass es keinen Zweifel darin gibt, dass ein neuer Aspekt des Heiligen Koran ist, den Sie gezeigt haben. Und diese Exegese ist in sich eine neue und eine einzigartige Tafsir.
Und sie haben mit einer wunderbaren Schönheit den Heiligen Koran präsentiert. Und ihr Wissen und ihr tiefer Blick und ihre unglaubliche Weisheit und ihre Fähigkeit, dies zu zeigen, ist so großartig, und ich bin beschämt, dass ich erst jetzt dies gelesen habe. Wie schön wäre es, wenn ich schon früher dies alles gelesen hätte. Ich habe ihre Kommentare über die Surah Hud gelesen, und mein Herz ist aufgegangen, und ich habe bezeugt, dass sie das Tafsir gemacht haben, was kein anderer Mensch jemals gemacht hat. Und ich habe nicht die Kraft, diese zu beurteilen. Möge Allah ihnen Frieden geben. Dann schreibt dieser Allama Niazpuri Sahib in einem anderen Brief: Ich habe das Tafsir Kabir weitergelesen, und nachts lese ich das Tafsir Kabir regelmäßig. Wie habe ich es empfunden? Das ist eine große Sache, die niederzuschreiben schwer fällt, aber ich kann in Kürze nur so viel sagen, dass das erste Tafsir ist, was ich praktisch gelesen habe, welches den Menschen Zufriedenheit gibt. Und es besteht kein Zweifel darin, dass sie dadurch dem Islam so gedient haben wie kein anderer. Und dieser Dienst an den Islam ist so groß, dass selbst ihre Gegner dies bezeugen müssen. Akhtar Anwari Sahib, Sadr Shoba Urdu aus Patna Universität, und Professor Abdul Manan Bedal Sahib, der Vorsitzende Shoba Farsi der Universität Patna, sagt: Ich habe hintereinander die Tafsir Kabir von Hazrat Khalifah Masih Sani radiallahu anhu gelesen und diese gesehen, wie Professor Manan Sahib, der Vorsitzende der Urdu-Sprache in Patna war. Ich habe diese ihm präsentiert, und er war so sehr beeindruckt, dass er den großen Gelehrten von Patna diese Tafsir gab und viele Gelehrte versammelte und sie danach befragte. Ein Sheikh sagte: Ich habe niemals ein solches Tafsir in den persischen Tafsir gelesen. Und was meinst du über arabische Tafsir? Fragte Professor Sahib, und er blieb ruhig und sagte, nach einiger Zeit sagte einer: Man kann in Patna nicht alle arabischen Tafsir finden, aber das kann man nur dann sagen, wenn man in Ägypten und Syrien diese Tafsir sich durchliest. Der Professor sagte über die arabischen Tafsir: Die Tafsir von Mirza Mahmud wirst du nirgendwo finden, in keiner einzigen Sprache. Ihr könnt Tafsir besorgen aus Syrien und Ägypten und könnt mich fragen, aber ihr werdet im Arabischen und im Persischen keine bessere Tafsir finden. Dann sagt Jafar Hussain Sahib, Advocate, in einem Brief, und er hat auch in einer Zeitung, Sidq Jadid, hat er einen Artikel geschrieben, hat er einen Artikel an den Chefredakteur von Sidq Jadid geschrieben und gesagt: Als ich im Gefängnis blieb und sein musste, und habe ich meine Reden nochmal gelesen, und der Vorwurf, der mir gemacht wurde, war, dass ich die indische Regierung stürzen möchte. Ich war verwundert über diesen Vorwurf, aber ich wusste, dass meine Reden wahrscheinlich so waren, dass sie anstachelten. Und ich war ein irregegangener Reisender, der ein Ziel hatte, aber der seinen Weg nicht kannte. Und er sagte, dass alle in diesem Zustand sind, und am nächsten Tag sagt er, dass ich das Tafsir Kabir zu lesen begann, welches mir ein Freund in diesem Gefängnis gegeben hatte. Ich sah in diesem Tafsir ein neues Leben und den wahren Islam, und er ist kein Ahmadi gewesen. Er sagt: Ich habe den Heiligen Koran praktisch zum ersten Mal kennengelernt.
ich musste die Jamaat akzeptieren, aber das war die Wahrheit, die ich sah, obwohl andere sich gegen die Jamaat auflehnten. Und ich betete, fing an zu beten und sagte, oh Allah, führe mich auf den geraden Weg. Einige Monate vergingen und ich kann Ihnen mit Sicherheit sagen, dass ich in meinen Sajdas betete und weinte und meine Gebete gingen in Erfüllung. Denn ich bin der Überzeugung, dass die Ahmadiyyat die wahre Religion ist. Und er hat an Mirza Wasim Ahmad Sahib in Qadian geschrieben, dass er das Bait machen möchte. Sein Leben, die Zeit seiner Gefangenheit verbrachte er in Sikandrabad. Und die Briefe, die er von dort schrieb, die gingen durch das Gefängnis und deswegen wussten die Gefängniswärter, was er schreibt. Und er hat es nicht gemocht, dass diese Briefe, die nach Qadian gingen, andere lasen. Er sagt, dass in Hyderabad gibt es einen Jamaat und die Gefängniswärter und auch die anderen Gefangenen waren von mir sehr beeindruckt. Obwohl es mir nicht gestattet war, dass man mich trifft, wurden meine Briefe nach Qadian geschickt. Und die Briefe, die von Qadian kamen, die kamen dann durch die Gefängniswärter zu mir. Als ich den Brief von Qadian erhielt, dass mein Bait akzeptiert wurde, geschah es, dass im Gefängnis große Unruhe herrschte. Und der Gefängniswärter kam zu mir mit dem Bait-Formular und sagte, was tun Sie da? Legen Sie dieses Tafsir weg. Ich gebe Ihnen das Tafsir von Maulana Abul Kalam Azad und Maulana Maududi. Und Sie werden wieder richtig denken können. Er gab mir diese beiden Tafsir, welche Übersetzungen waren von anderen Tafsir. Ich las diese Tafsir, bevor ich das Bait-Formular unterschrieb. Ein Leser des Tafsirs Kabir hat so viel Wissen, dass er über andere Tafsir reden kann. Und ich sagte zu dem Gefängniswärter und sagte ihm, dass diese Dinge dort falsch sind und solche Übersetzungen falsch gemacht wurden, wo dieses Tafsir fehlerhaft ist. Und ich wusste dies, weil ich das Tafsir Kabir gelesen hatte. Und La yamassuhu ilal mutahharun, nur die reinen Leute können den heiligen Koran verstehen. Er sagt, ich habe das deswegen geschrieben, damit man den Vorwurf, damit man mir keinen Vorwurf machen kann. Ich habe sowohl das Tafsir der Fremden gelesen, als auch das Tafsir von als Muslim und weiß und kann darüber eine Meinung sagen. Er sagt, ich habe gebetet, dass mein Bait akzeptiert werden würde. Und bevor mein Bait akzeptiert wurde, fragte mich der zweite Kalif und sagte, für einen Ahmadi-Muslim ist es wichtig, dass er auch treu der Regierung gegenüber ist und die Gesetze einhält. Und ich versprach, das Tafsir von Hazur hat mir dies gezeigt und ich werde dies tun. Und ich erfuhr aus Qadian, dass mein Bett akzeptiert worden war und ich machte Sajda. Ich hatte im Tafsir Kabir gelesen, dass der Khalifa der Muslim Maud sein wird und er wird Gefangene befreien. Ich bat Hazrat Muslim Maud, er war im Gefängnis und sagte, ich bat Hazrat Muslim Maud um Dua für meine Freiheit. Der Kalif betete für mich, dass Allah ihnen Freiheit schenken möge und ich wurde nach einigen Tagen befreit und auch diese Prophezeiung, dass der Muslim Maud Gefangene befreien werden würde, ich bin ein lebendiges Zeichen dafür. Dann gibt es auch westliche Denker, unter ihnen, es gibt auch europäische und amerikanische, ich werde ein Beispiel nennen, A.J. Arbery, welcher ein britischer Orientalist ist. Er hat Arabisch und Islamwissenschaften studiert.
Er sagt, dass dieses Werk, dieses Tafsir Kabir, ein großes Werk ist und das ist ein erstes Ziel. 15 Jahren, vor 15 Jahren haben einige Gelehrte dieses Werk begonnen und Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu hat diese Arbeit geleistet. Diese Arbeit war so groß, dass man den Koran präsentiert und eine wahrhaftige und in englischer Sprache authentische Übersetzung auch präsentiert und neben der Übersetzung auch das Tafsir schreibt. Das erste Band, welches nun veröffentlicht wurde, ist ein Tafsir der ersten 9 Suren des Heiligen Koran mit einer Einführung, die Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu geschrieben hat. In dieser Einführung hat seine Heiligkeit geschrieben, dass in diesem Tafsir jene Weisheiten genannt worden ist, die genannt worden sind, die der Gründer und Messias der Jamaat und die Khulafa, der erste Kalif und der zweite Kalif genannt haben und erklärt haben. Deswegen können wir sagen, dass diese Übersetzung und dieses Tafsir die Meinung der Jamaat Ahmadiyya über den Heiligen Koran darlegt und das Verständnis des Heiligen Koran darlegt. Nicht nur dies, es gibt auch andere, auch unter den Arabern. Dr. Anas aus Syrien schreibt, ich habe verschiedene Koranexegesen gelesen, um die Wahrheit zu finden. Muhyiddin ibn Arabi, Muhammad bin Ali al-Hadi, Attai und so weiter. Aber in keiner Tafsir habe ich jene Schönheit und Geschmack gefunden wie in dem Tafsir von Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad. Und ich kann bezeugen, dass dieses Tafsir es war, welches ich suchte. Und er schreibt, ich habe auf der Website der Jamaat dieses Tafsir gefunden und die Wahrheit gefunden. Dann schreibt Jamal Saib aus Marokko, er hat an Hazrat Khalifatul Masih Rabi Briefe geschrieben und schreibt, dass in dieser Zeit hat er die Möglichkeit gehabt, er hat ein Geschenk bekommen, die Übersetzung von Tafsir Kabir Band 1, und er sagt, ich las dieses Tafsir und verglich es mit anderen und ich sah einen großen Unterschied zwischen allen Tafsir und diesen. Das war ein herrliches Tafsir, welches den Geist des Koran präsentiert und nicht nur die Oberfläche. Und ich hatte ein schönes Bild des Islam bekommen, welches in mein Herz eindrang. Dann auch die Reden von der Muslim haben eine große Wirkung auf die Gegner und auf die Nicht-Ahmadis gehabt. Also Muslim hat einen Führer der Punjab-Universität auf seine Bitte 2 Vorträge an der Uni gehalten. Und sein erster Vortrag war in arabischer Sprache, über die arabische Sprache als Weltsprache, was die Bedeutung des Arabischen ist. Darüber hielt Muslim Maud am 31. Mai 1934 in Lahore in Mall Road eine Rede, einen Vortrag, welcher von Barkat Ali Sahib präsidiert wurde, der Principal der College Jamia Islam. Und alle Zuhörer waren begeistert und der Vorsitzende dankte Muslim Maud und sagte den Anwesenden, dass sie davon profitieren sollten und dass er hatte den Wunsch, dass er die Möglichkeit bekommen würde, weitere Weisheiten von Muslim Maud zu hören. Sabiq Chief Justice Kashmir war ebenfalls anwesend. Er stand auf und dankte in englischer Sprache und sagte, heute hat der Vortragende über die arabische Sprache
eine sehr eindrucksvolle Rede gehalten उस वक्त मैंने ख्याल und ich bin sehr erfreut darüber. मजमून इस रंग में बयान किया जाएगा Er sagt, als ich hierher kam, के लोग dachte ich, dass कहते हैं कि मशहूर है diese Rede genauso sein würde wie alte Reden, wie er sagt, diese alten Leute, तो उसने कहा die reden über die arabische Sprache folgendermaßen. Es gab einen Menschen, den man fragte, was ist denn der Vorzug der arabischen Sprache? Und er antwortete, erstens, ich bin Araber, deswegen ist die arabische Sprache gut. Zweitens, der heilige Koran ist in der arabischen Sprache, deswegen ist die arabische Sprache gut. Und drittens, weil im Paradies arabisch gesprochen werden wird, deswegen ist die arabische Sprache gut. Er sagt, ich dachte, dass auch jetzt der Vortragende so etwas sagen würde. Aber diese Rede, die jetzt gehalten wurde, die ist so wissenschaftlich und philosophisch und majestätisch. Und ich sage, Mirza Sahib, dass ich Ihren Vortrag genossen habe und jedes einzelne Wort zugehört habe. Und ich habe einen großen Vorteil davon gezogen und das hat einen großen Eindruck auf mein Herz hinterlassen. Dann sagt Sayyid Abdul Qadir Sahib, der Vice Principal Islamia College Lahore, seine Meinung darüber, er war auch Vorsitzender der Geschichtsabteilung, इस्लाम और कम्युनिज्म के उन्वान पर अखबार सनराइज लाहौर में एक नोट दिया जिसका एक हिस्सा und diese Uni veranstaltete ein Programm über Islam und Kommunismus. निज़ाम और कम्युनिज्म के मौजू पर मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहिब इमाम जमात अहमद Über den wirtschaftlichen Aufbau des Islam. Und Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib hielt darüber eine Rede. Diese Rede war wie die anderen Reden पुरअज़ मालूमात था मिर्ज़ा साहिब ein großes Meer an Wissen, और इस मौजू के हर voller Wissen und Weisheit. Mirza Sahib besitzt göttliche Fähigkeiten, was von Gott gegebene Fähigkeiten, कदर की निगाह से und er hat über dieses Thema ein großes Wissen und man sollte seine Reden mit großer Aufmerksamkeit lesen. Auch in der anderen Welt, in der fremden Welt sollte man dies verbreiten. Der wirtschaftliche Aufbau des Islams wird gedacht, die Leute denken, dass Maududi dieses erläutert hat, aber Muslim hat diese Rede noch davor gehalten und diese ist auch veröffentlicht worden und auch in englischer Sprache ist diese übersetzt worden. Auch die englischsprachigen Menschen sollten dies lesen und auch weiter verschenken an Leute, die sich mit Wirtschaft auskennen. इस्लाम के इक़्तिसादी निज़ाम को Dann sagt Lala Ramchand खुशकिस्मत समझता हूँ über diese Rede, सुनने का मौका मिला और मुझे इस er sagt, ich bin sehr erfreut und glücklich, dass ich die Möglichkeit bekommen habe, eine solche Rede mir anzuhören. Und ich sehe, dass die Ahmadiyyat wächst und großartig wächst. Die Rede, die Sie jetzt gehört haben, फिर कहते हैं कि ये मेरी ist voller neuer Weisheiten, die Huzur genannt hat. Und ich habe großen Nutzen davon gezogen. Er sagt, es war ein Fehler von mir, dass ich dachte, dass der Islam nur sich um Muslime kümmert und über Nicht-Muslime nichts sagt. Aber heute hat der Imam der Jamaat Ahmadiyya gesagt, und ich habe erfahren aus seiner Rede, dass der Islam Freiheit für alle Religionen lehrt und alle gleich behandelt. Und deswegen bin ich sehr erfreut darüber und ich möchte einen solchen Islam respektieren. Hazrat Imam Jamaat Ahmadiyya, ich danke diesem tausendmal, dass er in seiner Rede dies uns gesagt hat. Das war nur ein Aspekt von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu. Ein Aspekt darüber, wie er mit äußerem und innerem Wissen und Weisheit ausgestattet werden sollte von Allah. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu hat einen Schatz von Wissen und Weisheit hinterlassen. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir davon Nutzen ziehen und dies lesen. Und ich habe vorhin in der Übersicht gesagt, dass es verschiedene Themen sind, die Muslim Maud radhiyallahu anhu abgedeckt hat. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir davon Nutzen ziehen und dass wir unser Wissen und unsere Weisheit erweitern.
Ich werde auch ein Janaza verrichten nach den Gebeten, und zwar von dem Sohn von Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu. Er war der Sohn von Hazrat Muslim Maud und Hazrat Sara Begum Saiba aus Bihar und hieß Mukarram Sahibzada Mirza Hanif Ahmad Sahib, welcher am 17. Februar im Tahirhat Institute in Rabwa im Alter von 82 Jahren verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war mein Mamu, mein Onkel. Am 24. März 1932 ist er geboren worden. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu hat ihn wie seine anderen Söhne auch für die Jamaat gewidmet, geopfert, und er hat großes Tarbiyat genossen. Im Madrasa Ahmadiyya und Jamiatul Mubashirin, Qadian, hat er gelernt. Er hat dann Matric gemacht und dann BA, und in Lahore Law College hat er im Jahre 1962 LLB gemacht, und er hatte versprochen, dass er nicht praktizierender Anwalt sein würde. Er ging ins Ausland, um der Jamaat zu dienen. Von 1962 bis 1969 war er Principal Secondary School in Sierra Leone. Er war ein mit Wissen begabter Mensch. Er hat nach 20-jähriger wissenschaftlicher Arbeit wertvolle Bücher geschrieben und ein Buch über den verheißenen Messias, über sein Koranwissen, über das Koranwissen, Talim Fahm Koran des verheißenen Messias, hat er geschrieben. Ein sehr schönes Buch, welches im Jahre 2004 veröffentlicht worden ist. Genauso hat er über die arabischen und persischen und Urdu, über die Poesie, hat er ein schönes Buch geschrieben mit dem Namen Adabul Masih. Ein sehr schönes Werk mit dem Namen Die Literatur des Messias. 1969 heiratete er die Tochter von Sayyid Waliullah Shah Sahib, welcher der Mamu von dem 4. Kalifen war. Er heiratete die Tochter Tahira Begum Saiba. Er hat 4 Söhne, Mirza Sulman Ahmad aus Amerika, und 3 Töchter, Abdul Momin Hina, sie ist die Frau von Khalid Taslim Ahmad aus Rabwa, ein Arzt in Rabwa. Dann Mina Mubaraka Sahiba, Frau von Mirza Hassan, und Abdus Sami ist die Frau von Farooq Khan. In Sierra Leone hat er einige Zeit verbracht, und seine Frau sagt, dass er dort die wissenschaftliche Fakultät gründete, und seine Frau sagt, er hat mit großer Opferbereitschaft gedient. Qamar Suleiman Sahib ging zu einem Besuch nach Sierra Leone, und die Leute aus Sierra Leone, berichten immer noch über Mirza Hanif Ahmad Sahib. Er war sehr besorgt um die armen Menschen. Er kümmerte sich auch um seine Freunde und war ein sehr treuer Freund. Als ein Freund von ihm verstarb und junge Töchter und Söhne hinterließ, hat er sich um diese Kinder gekümmert und für ihre Hochzeit gesorgt und war ein treuer Freund. Er hat von Kindern von Muslim hat er am meisten die persische Sprache beherrscht. Er hat die Bücher des verheißenen Messias sehr tiefgründig gelesen und deswegen auch über das Talim Fahm Koran des verheißenen Messias geschrieben. Das kann man auch gar nicht schreiben, ohne einen tiefen Einblick in diese Bücher zu haben. Seine Frau sagte ihm, schreibt, dass Mirza Hanif Sahib ihm selbst gesagt hat, dass er 25 Mal die Bücher des verheißenen Messias gelesen hat. Er hat auch Qadian geliebt, und obwohl er seit 2 bis 3 Jahren sehr schwach war, sehr krank war, ging er nach Qadian auf der Jalsa Salana. Er war ein sehr aufrichtiger Mensch, der viel betete, der das Dua machte, und er erzählte einmal von einem Sahabi, dass seine Ränge erhöht werden,
und er sagt, ich habe gar nicht solche Taten begangen, dass meine Ränge erhöht werden. Dann wurde ihm gesagt, du hast eine schöne Nachkommenschaft hinterlassen, die für dich betet und deswegen werden deine Ränge erhöht, weil deine Kinder für dich beten. Und Mirza Hanif sagte zu seinen Kindern, ihr sollt immer für mich beten. Möge Allah die Kinder von ihm auch ihnen die Kraft geben, dass sie diese guten Taten weiterbringen, die Muslim und die Kinder des verheißten Messias, die Gebete, die dafür der verheißene Messias gemacht hat, mögen diese Kinder auch diese Gebete für ihre Personen in Erfüllung gehen. Für diese Kinder und auch die anderen Familienmitglieder und auch die Jamaat-Mitglieder mögen davon Nutzen ziehen. Also Muslim hatte gesagt, dass ihre Kinder, seine Kinder und die Kinder seiner Kinder bis in die Ewigkeit sollen sie dir treu sein und der Satan soll nicht über sie kommen und sie sollen immer dem Glauben Vorrang geben vor der Welt. Möge Allah die Ränge von Mirza Hanif erhöhen und ihm vergeben und auch den Kindern die Kraft geben in der Wahrheit, dass die Pflicht des Blutes zu erfüllen, das in ihren Venen fließt. Er hatte eine enge Beziehung zu mir, aber er war ein sehr aufrichtiger und sehr demütiger Mensch. Möge Allah seine Ränge erhöhen, immer weiter erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, dass sie eine lebendige Beziehung zum Khilafat pflegen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم